Die Russendisco ist für die Berliner Russen und alle anderen Heimatlosen ein Stück Heimatersatz geworden. Beim Tanz in den Mai ohne Polizei sangen zwei japanische Gäste Musi den, Musi den zum Städterlech hinaus. Eine Reisegruppe aus Spanien führte uns in ihre Rituale ein und der ehemalige Flieger bei der sowjetischen Armee Ivanov scheiterte bei seinem Versuch, seine Flüge von damals vorzuführen. Musik